Diese Frau war ich vor einem halben Jahr. Diese Frau bin ich heute. Durch das heutige Interview werden Sie Zeuge der Erfolgsgeschichte einer 64-jährigen Frau. Sie hat ihr Leben verändert, hat angefangen, jeden Tag zu trainieren und ihre Ernährung umzustellen. Sie hat in 5 Monaten 12 Kilos abgenommen, von Kleidergröße 42 auf 36 gewechselt. Und, das ist das Wichtigste, sie hat ihre Gesundheit wiedergewonnen. Hören Sie selbst. So hat sie es geschafft. Teil 3. Das habe ich gelernt und erreicht, so hat mein Umfeld reagiert, das sind meine weiteren Ziele. Wie war denn die Reaktion aus deinem Umfeld, als du mit dem Training und der Ernährungsumstellung angefangen hast? Ja, relativ bald haben mein Umfeld darauf reagiert, positiv darauf reagiert und wollten wissen, ob ich eine Diät mache. Weil Leute, die mich kennen, kannten mich. Ich bin wie eine Luftballon gewesen in der Vergangenheit. Mal dick, mal schlank. Und dann haben sie, was für eine Diät machst du gerade, wurde ich dann gefragt. Und die waren immer so baff, wo ich gesagt habe, ich mache gar keine Diät. Und ich mache viel Sport. Ganz am Anfang habe ich wirklich täglich 1,5 Stunden Sport gemacht. Ne? Jetzt trainiere ich anders. Aber ich wollte jetzt nicht deine Frage unbeantwortet lassen. Also mein Umfeld hat sehr positiv reagiert. Mein größter Feind ist mein Sohn. Der lebt nicht hier und wenn er dann mich dann alle 2 Wochen oder so gesehen hat, der war so, das gibt's doch nicht, Mutter, das gibt's doch nicht. Und hat immer so dann so ein paar Sportarten, also ein paar Übungen so gezeigt. Irgendwann mal hat er sich auch für deinen Kanal interessiert und übt ja auch gelegentlich nach deinem Konzept, ja. Was ist positiv irgendwas? Selbst dein Sohn, der so Fitnessstudio begeistert ist, hat zusätzlich noch mal einen Kanal trainiert. Wow. Ja. Wie ist denn die Reaktion aus deinem Umfeld jetzt? Ja, es ist nach wie vor positiv. Es ist auch, heute hatte ich tatsächlich ein Gespräch gehabt mit einer Kollegin und die fragte mich nach meinem Gewicht und ich habe es genannt und dann sagte sie, ja, das ist auch mein Ziel, das will ich auch erreichen. Und ich habe immer gedacht, sie würde weniger wiegen als ich. Das sagt ja was über meine Selbstwahrnehmung. Also ich nehme mich immer noch als übergewichtig wahr für mich, offensichtlich, wenn ich das dann so sehe. Aber das war auch für mich ein Kompliment zeitgleich, dass vor allem eine Frau, ne? Also Frauen machen anders Kompliment als Männer. Und das war so, ja, und sie ist ein ehrlicher Mensch und wenn sie dann mir sowas sagt, dann glaube ich ihr. Und das ist nicht einzige. Also ich habe am Wochenende Besuch gehabt, einige von ihnen habe ich bestimmt so seit 2, 3 Monaten nicht gesehen gehabt, von den Gästen und die waren alle so, boah, wie hast du das geschafft? In dem Moment habe ich gar nicht dran gedacht. Und ich habe gedacht, was meinen die denn, wie habe ich was geschafft, ne? Da war, was denn? Du hast so viel abgenommen. Und ja, stimmt, ja, habe ich. Wie hast du das gemacht? Die wollten alle wissen, wie ich das gemacht habe, ne? Und die meisten denken, ja, sie hat nichts gegessen. Aber ich glaube, ich war selten in meinem Leben so satt, wie ich mich ernähre. Es passiert mal, also Menschen, die bei Problemen essen,
Das ist vielleicht auch eine leichte Essstörung, wie man das so kennt, weil man so mit Essen drauf reagiert. Muss doch so eine Störung sein, denke ich mal. Einer trinkt Alkohol, andere raucht, andere nimmt Tabletten und andere essen. Aber da ich nicht mehr hungrig bin, selbst wenn ich dann mal auch mehr esse, ich kann nicht mehr so essen, wie ich früher gegessen habe. Ich bin einfach schneller satt. Und noch etwas. Das langsame Konzept, was in deinem Sport ist, spiegelt sich auch im Essen. Also ich habe gelernt, jetzt viel langsamer zu essen. Ich glaube, ich spreche auch langsamer als früher sogar. Also das geht einfach so, beeinflusst viele Bereiche des Lebens. Ne? Also das ist dann so, ich habe ja gesagt, das ist etwas ganzheitliches auch. Das ist nicht nur, du machst einen Sport, sondern indem du die Dinge, diese Übungen auch langsam machst und bei dir bist und auf deinen Körper hörst. Und sobald du ein bisschen so unangenehme Gefühle hast, dann änderst du deine Position und belastest deine Muskulatur anders, lernst du einfach achtsamer zu sein und Dinge anders anzugehen als früher. Das ist insgesamt, ich merke, ich bin viel ruhiger auch insgesamt. Ich laufe ja auch viel, also viel mehr als früher. Also laufen im Sinne von gehen? Gehen, ja. Mhm. Und auch da ist das meine Wahrnehmung anders. Schwer zu beschreiben, also ich habe die Natur immer schon wahrgenommen, aber jetzt nehme ich alles irgendwie, indem es alles langsamer ist, also nicht Slow Motion langsam, sondern etwas langsamer als sonst. Ich nehme die Dinge intensiver wahr. Das ist vielleicht nicht intensiv. Also alles im Prinzip. Mhm. Okay. Mhm. Da sind wir auch schon wieder bei dem nächsten Thema. Wie hat sich denn dein Leben seit der Veränderung durch das Fitnesstraining und die Ernährungsumstellung geändert? Also mein physisches Leben. Ich habe wegen Rückenschmerzen häufiger damals Schmerzmittel genommen. Ich nehme jetzt überhaupt kein Schmerzmittel mehr. Ich schlafe viel besser, weil ich gelernt habe, dass ich einen Teil meiner Übungen, also ich teile sie mittlerweile auf, einen Teil mache ich morgens, einen Teil bevor ich ins Bett gehe. Ich schlafe viel besser. Mein psychisches Leben. Ich habe vorhin auch gesagt, ich bin ruhiger geworden, ich bin gelassener, ich bin fröhlicher. Mein schräger Humor jetzt kommt mehr zur Erscheinung. Manchmal Leute gucken mich, was Westfalen sind wir, ne? Was sind die denn, was sagt sie denn, was meint sie denn? Ja, das ist halt alles zum Positiven, ne? Sehr schön. Mhm. Wie würdest du deinen heutigen Fitness- und Gesundheitszustand am besten beschreiben? Was hat sich verändert? Mein Büro ist in der 5. Etage. Früher, wenn ich versucht habe, also ich konnte bis 2. Etage kommen und dann ging es los mit Schnaufen und ja, ich bin nicht mehr Herzrasen und so weiter und so fort. Jetzt gehe ich in gutem Tempo bis zur 5. Etage, also ohne Pause. Und, ja, also das ist schon Fitness, würde ich sagen. Mhm. Also das ist, seit du mich dann auch quasi dazu verdonnert hast, zu Fuß gelegentlich zur Arbeit und zurück, das sind 14 Kilometer, da merke ich auch, zurück, hin ja. und zurück, ja klar. Da merke ich schon, dass ich dann auch einfach
insgesamt fitter bin und auch meine Übungen. Früher habe ich gerade so aus deinem Kanal Grad 10 geschafft und dann habe ich eine Pause einlegen müssen. Das Konzept sagt immer, jede Bewegung 20 Mal langsam und ganz am Anfang 5, aber das so langsam habe ich mich gesteigert. Und ja, zuletzt hattest du Liegestütze in deinem Kanal und hast mir aber mitgeteilt, dass das möglicherweise nichts für mich wäre. Weil vielleicht zu schwer. Genau, weil es schwer ist. Ich habe es probiert, ich habe 10 geschafft, also das war für mein Verhältnis. Ich weiß, die Sportlerwelt lacht darüber, 10 Liegestützen, Nein, ne? nein. Aber für mich war es großartig oder ist großartig. Die Liegestützen so umgesetzt, wie ich das in dem Video gemacht habe, die sind sehr anstrengend und sehr wirksam. Und das ist nicht einfach zu schaffen. Danke. Gerne. Hast du während des Prozesses auch Rückschläge erlebt? Mit meinem Essverhalten 2-mal. Und darüber habe ich mit dir gesprochen. Das ist ja auch wieder mal positiv, damit man einen Personal Trainer hat, dass man Dinge auch besprechen kann, unmittelbar. Und da hast du gemeint, ich sollte dann mehr gehen, mehr frische Luft. Und wenn eine Stresssituation für mich ist, einfach losgehen. Und das habe ich gemacht. Und das 3. Mal, wo es wieder so weit war, dann bin ich einfach gegangen. Und dann, als ich zurückkam, war das vorbei. Top. Das war echt super. Und das ist auch für mich eine große Lehre. Dass man auch, ich wusste, man kann Stress auch anders abbauen und so, Yoga und was weiß ich und so. Aber was ist einfacher als gehen? Einfach Tür auf, rausgehen. Nicht spazieren, sondern ein bisschen schneller gehen. Das hat es in sich. Genau, das haben wir auch mit eingebaut. Das Cardio-Training war es. Genau. Ja. Gab es Momente, in denen es schwer war, am Ball zu bleiben? Und wenn ja, wie bist du damit umgegangen? Also, wenn ich nicht in Bielefeld war, also sei es Urlaub oder dienstlich unterwegs im Hotelzimmer und so, das war zum Teil schwierig. Ich kam aus meinem Rhythmus raus. Und ja, in so einem Hotelzimmer mochte ich auch nicht auf dem Boden und die Matte kann ich auch nicht immer für 2 Tage mitschleppen und so. Und dann habe ich das so gemacht, dass ich dann die Treppe genommen habe. Also nicht nur einmal, sondern ein paar Mal so Treppe rauf und runter. Und dann von A nach B bin ich zu Fuß, auch so in fremde Stadt auch mit Handy. Bin ein bisschen früher aus dem Hotel raus und vorher dann eine Stunde gelaufen und dann bin ich zu der Veranstaltung oder zurück ins Hotel. Also habe nach Lösungen gesucht, wie ich mich dennoch körperlich betätige. Und nicht einfach, na, jetzt geht's nicht. Ich habe im Prinzip meine körperlichen Übungen jetzt, glaube ich, im 7. Monat arbeiten wir zusammen. Also ich arbeite nach deinem Konzept. Nie, keinen einzigen Tag nichts getan. Das ist nicht vorgekommen. Ja gut, ich hatte Corona gehabt im Dezember, aber nachdem mein Fieber gesunken war, musste ich einfach körperlich betätigen, ganz sachte. Ich war abgeschwächt, aber ich merkte, ich kann nichts tun. Das tat auch meinem Rücken nicht gut, dass ich nichts, also nur so im Bett liegen und so.
das tut mir einfach nicht gut. Heute weiß ich, es gibt eine Lösung, wenn ich eben nicht diese Rückenschmerzen haben möchte. Und das, die Übungen, die ich jetzt durch dich kennengelernt habe, die setze ich um und dann, ich habe keine Rückenschmerzen. Das ist dann vorbei. Genial, ne? Dass Ja. sowas geht. Ja, wirklich. Also wenn mir das vorher erzählt gehabt hätte, hätte ich nicht geglaubt, dass man Schmerzen durch Sport überwinden kann. Also Schläge in dem Sinne gab es dann eher nicht. Ne? Nein. Also wie gesagt, so mit Essverhalten zweimal, aber das dritte Mal war schon überwunden. Okay. Mhm. Hast du noch weitere Ziele in Bezug auf deine Fitness und Gesundheit? Ja, Erzähl. also ich möchte auf jeden Fall noch fitter werden. Ich habe eine tolle Nachbarin, die ist schon etwas älter als ich und sie hat mich mal zu Yoga mitgenommen und dann, ich war neidisch. Also wie man so eine Körperbeherrschung haben kann, wie man sich bewegen kann, und wie gut das auch im Alter einem tut, wenn man körperlich fit ist. Ich bin natürlich noch sehr jung, ne? Das ist ja gar kein Genau. Einbildung ist auch eine Bildung, jawohl. Aber mir geht es jetzt nicht nur darum, dass ich gut aussehe. Natürlich möchte ich auch gut aussehen. Aber mir geht es auch darum, dass ich im Alter fit bin. Und das muss ich jetzt vorbereiten. Ich kann nicht noch 10 Jahre warten und sagen, so jetzt lege ich los. Das ist eine weise Entscheidung. Ja. Also daraufhin arbeite ich. Ich will gesund alt werden und ich will im Alter beweglich bleiben und ja, solange es möglich ist, einfach Herrin meines eigenen Lebens bleiben. Ne? Welchen Rat würdest du anderen geben, die ähnliche Ziele verfolgen möchten? Anfange. Sehr gut. Anfangen. Noch etwas? Also das ist wirklich so einfach im Grunde genommen. Es mag jetzt Werbung für deinen Kanal sein, aber ist egal, das ist keine Werbung jetzt, du musst nichts verkaufen, weil du dann kein Geld verdienst, darum geht es nicht. Einfach mal sich angucken und einfach ausprobieren. Und nicht einmal, sondern wirklich eine Weile dabei bleiben. Das habe ich ja auch gemacht. Es ist ja nicht, die Veränderung ist nicht innerhalb von einer Woche, 10 Tagen und so. Es dauert eine Weile. Aber man merkt, es tut sich was. Und wenn man dabei bleibt, und dieses Konzept ist im Grunde genommen so einfach umsetzbar. Machen. Und wenn es Probleme gibt, kann man ja auch nicht buchen. Das stimmt. Liebe Suhaila, vielen Dank für das Interview. Ich bin mir sicher, dass du mit deinen Worten heute vielen Menschen Mut gemacht hast, sich auch auf den Weg zu machen, um sich ihren ganz persönlichen Traum vom Wohlfühlkörper erfüllen zu können. Ich hoffe. Das würde mich auch freuen. Mein Rat für alle, die an ihrer Gesundheit und ihrer Fitness interessiert sind: einfach machen, anfangen und dranbleiben.